Ja, hallo, herzlich willkommen auf 1000 Best TV. Vor mir ist die Dunlop Duke 97, wie unschwer zu erkennen. Und ich habe ein kleines Update für euch bereit. Ich habe jetzt neue Reifen drauf, neue Sitzbank und ein neues Fahrwerk. Und ausprobiert habe ich das hier am ungarischen Pannoniring jetzt, ja, im Winter, leibender Winter. Und ist ein interessantes Video, kompakt, aber lehrreich für die, die sich für die 97er Duke interessieren. Bleibt dran! Ja, ich glaube, dieses Projekt dieser Dunlop Duke habt ihr schon ein bisschen begleitet. Auf meinem Instagram-Account unter dem Hashtag Dunlop Duke versorge ich euch da immer mit aktuellen Stand dieser Ausbaustufe. Was also meine Idee? Die Idee war, dass man die große Super Duke, habe ich ja schon mal gehabt, ist mir schon ein bisschen too much für die Straße, weil ich mir diesen Adrenalinschub und diese Power eben meinen Superbikes hole. Die habe ich auch noch aktuell, meine Suzuki 200 PS-Liga, bewege ich auf der Rennstrecke und mich hat dieser Motor von dieser Duke 97 Duke so fasziniert, weil das einfach für mich goldrichtig dimensioniert ist. Drehmoment, Durchzug, Ansprechverhalten, Power, genau richtig für die Straße und habe damit eine gute Saison gehabt, sehr unterschiedliche Sachen erlebt. Und das Motorrad ist quasi rund um diesen Sportsmart TT aufgebaut worden von mir, ein sportlicher Reifen, der Straße und Rennstrecke will. Ich bin da manchmal auch auf der Supermoto-Strecke gefahren, ich bin hier auf der Rennstrecke gefahren und ein bisschen auf meiner Hausstrecke, wo ich doch einen relativ hohen Kurvenspeed fahren kann und habe dann gemerkt, okay, es gibt Nadelöhre und diese Nadelöhre habe ich jetzt dann halt ein bisschen aufgeweitet. Ihr seht es vielleicht schon im Bild. Gabel, vorne sind die Innereien umgebaut worden und das Federbein hinten ist umgebaut worden, beides von MB Bike Performance. Martin Bauer, für mich der kompetenteste im Moment. Zufälligerweise, glücklicherweise 10 Minuten von uns entfernt. Und der hat mir das gemacht. Ein 30-minütiges Video zu diesem Umbau mit allen Kosten, allen Fakten, allen Theoriesachen haben wir bei unserem YouTube-Kanal. Der Link dazu ist unten drunter und das Fahrwerk gehe ich gleich noch rein. Ein paar Kleinigkeiten möchte ich jetzt noch einen Blick drauf lenken. Ist der Buchspoiler unten von SM Motech. Der kommt mit orangen oder schwarzen Seitenteilen. Ich habe sie mit schwarzen Seitenteilen genommen, den Buchspoiler. Und die habe ich noch beim Bogoli lackieren lassen, in diesen Dunlop Gelb. Die Sitzbank habe ich mal konfiguriert auf der Webseite von SM Motech. Da kann man sich das selber so konfigurieren. Die Farbe der Nähte und so wählen. Und das ist darauf rausgekommen. Habe meine eigene Sitzbank einschicken müssen. Und jetzt im Winter war eine gute Zeit und es ist gerade noch rechtzeitig gestern zurückgekommen und heute ab auf die Strecke. Eine Änderung auch noch, mache ich aber ein eigenes Video dazu. Ich habe jetzt hier nicht den Sportsmart TT drauf von Dunlop, sondern den Sportsmart MK3. Warum und wieso erkläre ich in dem Reifenvideo, das auch morgen online geht hier bei uns auf YouTube. Gut, gehen wir auf die wesentlichen Punkte ein. Was haben wir heute? Wir haben ja heute Februar 2019, ich weiß gar nicht das Datum, müsste ich schauen, 19. Februar. Und wir haben heute gehabt makellosen Sonnenschein, perfektes Hochdruckwetter. Trotzdem muss man immer aufpassen, wenn man im Winter euphorisch auf Rennstrecken fährt hier in Mitteleuropa. Es ist halt doch das Erdreich so kalt, dass das Asphalt am Morgen noch recht kalt ist. Und ich habe deswegen einen Zeitslot genommen zwischen 13 und 15 Uhr, wo das Asphalt ein bisschen von der Temperatur her gestiegen ist. Wir haben dann gehabt 12 Grad nachher am Schluss. Asphalttemperatur, Lufttemperatur 12 Grad, aber irrsinnig angenehmes Gefühl so am Körper. Sonne hat mich aufgewärmt. Ich habe da nur eine Schicht, das ist so ein 6S Merino-Ding mit vorne so einem Windstoppermaterial. Sonst nichts, keine Heizweste, keine Heizgriffe, irgendwas. Wahnsinn. Also ein vollwertiger Motorradtag, kompakt, aber vollwertig. Beim Pannoniring kann man ja einfach so halben Tag buchen im Winter. Und wenn das Wetter passt, fährt man runter und fahre einen netten Tag im Kreis. Deswegen habe ich auch für dieses Winterwetter, für diese tiefe Asphalttemperatur andere Reifen aufgezogen, habe nicht diese Sportsmart TT umlassen, sondern die Sportsmart MK3, die auch kühlere Temperaturen vertragen, einen hohen Silikaanteil drin haben und deswegen habe ich auf die gesetzt, dass ich nicht mit Heizdecken umwursteln muss, sondern dass ich wirklich einfach nach einer Runde anrauchen kann. Das hat echt funktioniert. Also eine Runde Aufwärmzeit, dann habe ich umgelegt und es hat gepasst. Ja, und diese Idee von dieser Landstraßenwaffe, von dieser quirligen Speedrakete habe ich jetzt weiterentwickelt mit diesem Fahrwerk. Und was ist jetzt passiert? Es ist jetzt so, dass man viel mehr spürt, aber auch doch ein bisschen mehr Blödsinn machen kann im Fahrzeug. Einfach durch Bewegungen, durch schlampige Sitzposition. Man ist einfach direkt mit dem Asphalt verbunden.
Und man merkt einfach, dass die ganze Sache jetzt ernster ist. Man merkt zum Beispiel beim Anbremsen, dass das Ding halt nicht mehr so einfedert und dafür spürst du auch gleich viel mehr. Manchmal spürst du halt auch Sachen hier am Asphalt, die du eigentlich nicht spüren möchtest. Du spürst halt mehr, transparenter, was ist da unten los, du spürst die Bodenunebenheiten besser, hast dann, wenn das Asphalt schlecht ist, ein bisschen mehr Angst, aber normalerweise mehr Vertrauen, spürst dann richtig viel und kannst dann halt einfach präziser und ja auch, wie soll ich sagen, ein bisschen weiter halt auch ans Limit geben, weil du einfach beim Einlenken, beim Anbremsen hier eine knackigere Verbindung mit dem Asphalt hast. Was natürlich auch ist, dass sich die Geometrie nicht so wahnsinnig ändert beim Anbremsen, dass es nicht so reinschaukelt. Und dadurch ist das alles halt ein transparenteres, direkteres Verhalten am Kurveneingang und das lässt halt schlicht und ergreifend nachher auch einen höheren Kurvenspeed zu. Am Kurvenausgang, ich will nicht sagen fast noch deutlicher zu spüren, aber ganz eine klare Sache. Das ist halt der Klassiker, du gibst halt Gas, hast eine schöne Traktionskontrolle ja drinnen, dann setzt sich das so hinten rein, du verlierst Schräglagenfreiheit, du verlierst auch diese Sicherheit hinten und das ist halt hier nicht mehr der Fall. Vor allem hier am Pannoniring, das kennen diese letzte Rechtskurve, die lange hat, eine üble Bodenwelle mit drinnen. Das ist mit Serienfahrwerken echt bitter, wenn du da mit einer hohen Schräglage fast dann das Gas anlegst, dann bist du immer mit dem Fußrasten unten und das ist nicht leimend natürlich. Und das ist mit dem Fahrwerk deutlich verbessert worden. Also dort merkst du sofort, hast du ein gutes Fahrwerk mit Racing-Reserven oder hast du ein Fahrwerk, was halt einfach der Kompromiss ist hinsichtlich Kosten, aber auch hinsichtlich Fahrkomfort. Natürlich muss man eins sagen, es ist das jetzt sportlich abgestimmt und ist natürlich jetzt kernig. Also du spürst im Fahrerlager, wenn du da rumfährst, das ist jetzt schon ein sportliches Fahrwerk und auf der langen Reise, wenn man auf Langstreckenkomfort Wert legt, das kann jetzt solche Leuten halt jetzt nicht mehr empfehlen, muss man so sagen. Das ist halt jetzt eine Speedrakete, die echt kernig, echt knackig fährt. Ich habe es genauso wollen, weil zum Tourenfahren habe ich auch wieder ein anderes Motorrad. Deswegen habe ich diesen Kompromiss, den KTM als Großserienhersteller gehen muss, dass sie sagen, okay, wir bieten ein Fahrzeug an, was einer breiten Zielgruppe passt. Diesen Kompromiss habe ich einfach aufgeschnürt und habe gesagt, okay, ich möchte das Fahrzeug so haben, wie es mir gefällt und das taugt man natürlich im Tuning-Bereich, dass du das Fahrzeug halt so herrichten kannst, wie es für dich passt. Ich habe jetzt nicht zu arg, wie soll ich sagen, auf die Kacke gehauen, wenn ich das so sagen darf, mit dem Fahrwerk. Ich habe ja in meiner anderen KTM, in dieser 350er Enduro, habe ich ja komplette Öl ins Kabel drin. Ich glaube, die kostet allein einen 6 oder einen 7. Das ist ein Wahnsinn. Hinten ein Federbein um 1600 oder irgendeine irre Geschichte. Ist eigentlich der Fahrwerkspreis höher als der Motorradpreis. Das habe ich da nicht so gemacht. Also ihr seht es in dem Max-Video, was er gemacht hat mit dem Baumartin. Es ist vorne wirklich geschaut worden, dass man mit einem möglichst geringen Aufwand die Innereien einfach updatet, dass du innen einfach was abstimmen auch kannst, auf sanfteres Ansprechverhalten hast und besseres Dämpfungsverhalten hast. Und hinten das Federbein ist wirklich auch schwer in Ordnung vom Preis. Wie gesagt, unten drunter ist der Link, schaut euch das an, ist alles aufgelistet. Das ist, finde ich, für das Motorrad jetzt richtig dimensioniert. Was ist noch zum Sagen? Ja, die Barracuda-Teile, glaube ich, habt ihr schon gesehen. Den Sitzbank habe ich erwähnt. Die Lackierung kennt's. Vielleicht, was ich mir noch gönnen werde, sind andere Fußrasten. Auch da jetzt wieder ein bisschen weg von dem Kompromiss. Ich habe jetzt im Moment die Serienfußrastenanlagen drauf. Das wäre jetzt noch eine Idee. Und wo jetzt das Nadelöhr ist, ich habe es im Livestream auf Facebook schon erwähnt, das nächste Nadelöhr ist jetzt für mich die Bremse, auch hier wieder auf der Rennstrecke. Jetzt gerade wenn das Fahrwerk mehr Druck am Kurveneingang zulassen würde, könnte man jetzt eine aggressivere Bremse verbauen, aber da müsste man halt jetzt wirklich die komplette Anlage ändern und das finde ich eigentlich dann übertrieben. Ich bin mir nicht sicher, ob ich den Weg gehen werde. Es ist so in Ordnung, es ist für einen Track Day leimend, aber wenn ich jetzt sage, ich möchte so eine Naked Bike Rennserie fahren, dann wäre mir die Bremse jetzt nicht performant genug. Aber ich bin nur am Wiegelwogel, wie man bei uns sagt, ob ich da jetzt noch investieren werde. Ansonsten tatsächlich passt mir das jetzt so. Also ich werde jetzt noch den einen oder anderen Track Day fahren, auf der Supermotorstrecke in Wiener Neustadt fahren und ich werde Landstraßengeschichten fahren damit. Ja, aber gerne stehe ich auch natürlich für eure, wie soll ich sagen, Tipps gerne zur Verfügung. Diese 90er-Fahrer können sich gerne melden und sagen, was sie so für Erfahrungen gemacht haben mit der Maschine, was sie umgebaut haben. Vielleicht kann ich mich noch inspirieren lassen. Ansonsten freue ich mich wirklich, spendiert mir einen Daumen hoch. Das ist mir wirklich eine große Freude, wenn ich diese Momente mit euch teilen kann und wenn ich dann das Gefühl habe, das gefällt euch auch, das gibt mir dann echt was. Haut mal einen Daumen rauf unten drunter, liebe Zuseherinnen und Zuseher. Vielen Dank fürs Mitmachen, fürs Zuschauen. Schaut immer unten drunter auch auf diese Links, da sind diese strukturierten Informationen ein bisschen besser auch verfügbar als in so einem Video, wo ja, wie soll ich sagen, sind solche Text- und Preislisten zum Runterladen nicht so leimend. Also unten drunter mit draufklicken und dann versäumt nichts. Danke, tschüss und baba.